Wir sind die Equestria Girls. Willst du es ganz sicher nicht versuchen, Fluttershy? Du kannst mein Board haben. Du machst ihm nur ein Hang-Ten. Oder 20. Oh nein, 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 nein. Das überlasse ich den Experten wie dir und Rainbow. Wer ist bereit für eine Lektion in der Feinkunst des Wellenreitens? Na, was sagt ihr, Ladies? Mein Bruder? Sapphire Breeze? Sag mal, seit wann surfst du denn? Schon seit einer Ewigkeit. Ich meine, seht euch das Deck an? Das ist Gladys. Sie ist mein ganzer Stolz. Wir beide sind gefühlt schon unser ganzes Leben zusammen. Nein, seid ihr nicht? Du hast sie gerade erst... Heute Morgen gewachst. Ja, das stimmt. Seht ihr den Glanz? Sie ist bereit, den Wellen zu trotzen, sozusagen. Schluss mit dem Gerede und ins Meer mit uns. Wie bitte, was? Komm schon, Sapphire. Zeig uns, was Gladys und du so drauf habt. Äh, ähm, okay. Uh, da kommt eine große. Wie würdest du die angehen? Ich? Äh, also, um ehrlich zu sein, glaube ich, es ist besser, kleiner anzufangen. Ihr Mädchen seid bestimmt nicht... So, da ist sie! Wui! Ja! Ah! Ist das nicht toll? Die Wellen heute sind einfach der Wahnsinn! Genau davor hatte ich Angst! Sapphire? Warum zum Teufel versuchst du da draußen zu surfen, ohne zu wissen, wie? Du hättest dich verletzen können. Das habe ich. Will sagen, mein Stolz ist verletzt. Ah, Sapphire. Ich weiß, ich habe euch alle erschreckt. Aber Rainbow Dash, wenn du die Kraft hast, mir zu verzeihen und den Mut, dich nicht hoffnungslos in mich zu verlieben, könntest du mir ein paar Tipps geben? Äh, okay. Aber ich tue das einzig und allein für Gladys. Der verdient dich überhaupt nicht. D.H.X.